Jüngern mit Brot und Wein das Passamahl. Heute schon kommt Jesus ins Leben. Am Kreuz. Lass uns beten. Jesus Christus, dein Kreuz, Zeichen des Unrechts, Zeichen der Vernichtung. Und doch ist es nicht das Ende deines Weges. Es wird uns zum Zeichen der Hoffnung, weil du lebst und wirkst in Ewigkeit. Amen. Wir schauen dorthin, wo niemand hinschauen mag. Wir sehen einen Menschen, der leidet. Wir sehen einen Menschen, den wir lieben und der uns liebt. Und dieser Mensch schreit und dieser Mensch stirbt und dieser Mensch schweigt. Wir schauen auf Jesus Christus am Kreuz. Wir schauen auf das Kreuz. Und wir erkennen darin unseren Nächsten, der leidet. Im Kreuz sehen wir das Elend der Welt. Gefolterte Menschen, rechtlose Menschen, verlassene Menschen, hungernde und dürstende Menschen durch die Geschichte der Menschheit bis heute. Musik.
tun. Und sie seufzt und sie stöhnt und sie schreit zu Gott. Wir schauen auf das Kreuz und wir erkennen unser Kreuz, unsere Not, unsere Angst, unsere Verzweiflung, unsere Leere. Und wir sehen auf das, was wir in uns tragen, unsere Widersprüche, unsere Dunkelheit, unsere Lieblosigkeit. Wir schauen auf das Kreuz, auf die ausgebreiteten Arme Gottes, die uns und alle umfangen. Wir schauen auf das Kreuz, in dem Himmel und Erde sich berühren. Wir schauen und werden still. Herr Jesus Christus, wir schauen auf dich und dein Kreuz. Nimm du uns hinein in das Geheimnis deines Todes, das uns vom Tod erlöst. Amen. Lass uns beten. Barmherziger Gott, in deine Hände hat dein Sohn seinen Geist gelegt. So geben wir voller Vertrauen auch uns und unsere Bitten in deine Hände. Wir bitten dich für alle Kranken und Sterbenden. Wir bitten dich für alle, die von Ängsten beherrscht werden. Wir bitten dich für alle, die vergeblich auf die Hilfe anderer Menschen warten. Wir bitten dich für alle, die keinen Ausweg mehr sehen. Wir bitten dich für alle, die keine Kraft mehr haben, zu kämpfen. Wir bitten dich für alle, deren Einsamkeit niemand bemerkt. Für all die Genannten und für uns selbst, Gott, bitten wir, erbarme dich. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht.
dir Kraft, Trost und Frieden.